Martin und herzlich willkommen zurück zum Money Maker Mittwoch mit mir, Martin. Heute spiele ich wieder eure Levels, weil ein paar von euch haben scheinbar Spass daran, zum Levels zu kreieren, wo ich dabei komplett wahnsinnig werde. Also falls ihr selber auch Lust habt, so etwas zu machen, schreibt mir einfach die IDs hier unten in die Kommentare rein und dann sehe ich es und dann kann ich es spielen. Das erste Level, das ich heute spiele, ist vom Nico und es heisst «Für den Martin». Es hat eine horrende Abschlussrate, 1,61%. Und der Weltrekord hat ein Brasilianer. Ich muss das schlagen. Ich komme da drauf und dann hat es eh so irgendwelche Geheimblöcke und nicht einmal. Ah, fuck! Also bis jetzt ist es ja nicht gerade wirklich schwer, oder? Welche Tür muss ich denn nehmen? Das ist doch einfach unfair. Bei einer bin ich eh gerade tot. Ich gehe hier rein. Nope. Ah, fuck you! Ja, ist gut, ist gut, ist gut. Ich check schon, was du von mir willst. Diesmal hat die Tür gestummen. Was kriege ich da? Aha. Wieso? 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 Aha! Schau jetzt. Oh, fick, oh, fick. Wahrscheinlich darf ich jetzt hier nicht reingehen, weil dann bin ich eh gerade tot. Muss ich hier rechts rausgumpen? Ja. Komm, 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 komm. Okay, Nico, du bist scheinbar sehr sadistisch veranlagt und hast eine riesen Scheissfreude daran, wenn ich mich hier ordentlich aufreg. Ich habe schon verstanden. Also, dann gehen wir halt in deine blöde Röhre. Yes! Das ist ja mega einfach so. Muss ich jetzt hier rein oder muss ich nach rechts gumpen? Bis jetzt habe ich zwar schlechte Erfahrungen gemacht mit dem, wegen dem gehen wir jetzt in die Röhre. Nein! Oh, fuck. Oh, fuck! Das ist noch recht gefährlich geworden. Nico, danke vielmals für das Level und wie immer gibt es einen Stern oder einen Kommentar. So, das nächste Level ist vom Loro und das heißt «Für Martin MRTN 2.0». Die Abschlussrate hier gefällt mir schon ein bisschen besser. Aber es ist gleich immer noch weniger wie 3%. Ich weiß nicht, wenn wir mal schauen. Das müsste schon machbar sein. Loro! Also gut, dann gehen wir halt nicht unten durch. Was machen wir denn? Gibt es da irgendeine Möglichkeit zum Raufkommen? Ja, super. So ist es natürlich nicht schwer. Was ist los? Lauf, Mario, lauf! Es ist viel zu kompliziert, Mann! Was soll denn die Scheiße? Eins muss einfach schon mal gesagt sein, das Level macht mich komplett wahnsinnig. Es ist zwar, glaube ich, saugut designt und mega spannend auch und es gibt wahrscheinlich 100 Wege zum es beenden. Aber ich versau es einfach konstant und das regt mich so brutal auf. Das verarscht dich eh gerade von Anfang an. Wie schwer ist das Level eigentlich? Wieso? Gut, jetzt weiss ich wenigstens, was ich mit dem Stiefel zu tun habe. Und zwar einfach irgendwie so schnell wie möglich hier durch den ganzen Parkour-Shit durchkommen. Ich habe immer noch den Stiefel, alles kein Problem. Und wieder ein Stern. Ich habe völlig den Überblick verloren. Wo muss ich denn jetzt durch? Muss ich hier runter? Ich sag das, Laurent, ich bin nicht zufrieden mit dem Leveldesign. Ist das das Ziel? Es ist einer von denen und ich muss in einen von denen rein. Und wahrscheinlich lauert in zwei von denen der Tod. Vielleicht geht es einfach hinten, aber nein, ich nehme jetzt einfach den. Oh, fuck! Komm, komm! Yes! Das Level ist richtig fies, wenn man nicht weiß, was machen. Und es ist auch sonst komplett verwirrend, weil irgendwie in alle Richtungen kannst du gehen. Ich habe sogar den Weltrekord. Und wie immer gibt es natürlich einen Stern und einen Kommentar und lustigerweise ist der diesmal auch gerade Stern. Jetzt hätte ich noch ein Level vom Firefox Skycraft, aber das findet es einfach nicht. Ich weiß nicht, warum. Vielleicht ist es gelöscht worden, vielleicht ist die Idee weg. Wir werden es nie erfahren. Außer du kommentierst mir, warum ich dein Level nicht kann spielen kann. Wäre ja auch schade, wenn der ganze Aufwand für nichts ist. Also gut, dann spielen wir halt jetzt einfach das «Learn to Ride a Lift with Style» Level vom Bilbo. Es hat eine Abschlussrate von 9%, das heißt, es sollte eigentlich einigermaßen machbar sein. Okay, also ich gehe mal davon aus, dass man wahrscheinlich nie ab diesen huren Lift runterfallen darf. Ich darf es jetzt einfach nicht versauen. Einfach nicht versauen. Also das ist einigermaßen recht doch nicht ganz so einfach im Fall, aber gleich machbar. Yes, Martin! Da bei dem muss ich einfach hure fucking nochmal schnell sein, weil dann langt's mir da. Ich bin gut, Mann! Ich habe so verdammt viel Respekt vor Leuten, die so Levels kreieren. Weil ich könnte das nicht, ich könnte das einfach verdammt nochmal nicht schnell, Martin. Oh! Wahrscheinlich kannst du einfach auch überrennen. Oh, fast! Renn, renn, spring und jetzt einfach rennen. Easy! Und wir haben einen Checkpoint geholt. Also jetzt muss ich mich nochmal konzentrieren. Ich muss sicher hier über und dann was da, dann was da. Und jetzt muss ich oben drüber. Alter, wie gut bin ich eigentlich? Und jetzt, was passiert jetzt? Muss ich jetzt nochmal zurück? Jetzt muss ich, denke, nochmal zurück. Fuck, ich versaus! Ich gehe mal davon aus, dass das da wie so ein bisschen ein Boss-Level ist oder irgend so etwas. Aber wo muss ich denn da nachher ran? Ich sehe es ja nicht. Also ich glaube verstanden, was ich muss machen. Ich muss jetzt hier das so machen. Schau, jetzt gehe ich durch und dann muss ich hier links über. Und jetzt muss ich wieder in die Mitte. Und jetzt muss ich ganz über. Und dann muss ich hier bleiben und dann muss ich hin und her. Musst jetzt dann schauen, da musst du hin und her. Und jetzt habe ich es geschafft! Komm, jetzt geben wir endlich einfach den hure verfickte hure scheiß Schluss. Yes! Nein! Ja, egal. Scheißegal, nehmen wir mal mit. Ich finde das so krass, wie Leute können so Levels designen. Ich hätte nie, nie, niemals so gute Ideen. Super Mario World Save Yoshi. Ich liebe die Super Mario Levels einfach. Das ist so geil. Also, dann holen wir doch hier mal den Yoshi ab. Jetzt kann ich nur einen mitnehmen. Scheiß auf dich, Kollege. Scheiß auf dich. Riesig, Martin. Super gemacht. Nein, wirklich. Du bist echt der beste fucking scheiß Mario-Spieler, der je gelebt hat. Wo genau ist die Herausforderung in diesem huren Fuck? Ich habe ja schon einen Checkpoint und ich habe einen verdammten Flugshit. Ich muss mich um gar nicht mehr kümmern. Und dann verliere ich den Fuck Yoshi. Wie blöd bin ich eigentlich? Ja, weißt du, dann motz ich, dass es zu einfach ist. Und dann versau ich's. Ja, gang einfach drüber. Komm, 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 komm. Ich will nicht aufspicken, du huren Tobel. Merci vielmal. Oh! Ah. Ja, dann machen wir halt den hure verschissene scheiß Fuck Sageblatt-Teil nochmal. Weißt, ich wär so froh, wenn es mal irgendwie würde ein Level geben, wo du nicht von Anfang bis Ende einfach nur komplett in den Arsch gefickt wirst. Jetzt gang da drüber, Mario! Der hure verfickte scheiß Sägeblatt Arschloch Hurensohn meint die ganze Zeit, er könne dort einfach rumstehen und irgendwie so dumm tun. Aber das lohnt ich mir nicht bieten. Ganz ehrlich, ich habe das Gefühl, dass selbst wenn du von so einem verdammten Sageblatt das Gesicht verschnippelt bekommst, ist es trotzdem noch besser, wie der Scheiß hier durchzumachen. Das geht doch einfach nicht. Schau mal, wie hure fucking langweilig das ist. Es ist immer genau das Gleiche. Und du stirbst immer an der genau gleichen verfickten scheiß Drecksstelle, nämlich da vorne. Da, schau da. Ich habe die Yoshi müssen opfern, aber ich habe es wenigstens geschafft. Komm jetzt machen wir den huren Fuck Bowser einfach mal kaputt. Komm Bowser, komm Bowser, komm Bowser. Yes! Hure Fuck Scheiß Gang. Weg Bowser, du blöder Scheiß Pimmel! Ich wehr mich nämlich jetzt. Weißt, jahrelang hast du mich unterdrückt, aber jetzt wehr ich mich. Ah Mann, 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 Mann. Es ist so fucking schwer. Es ist überhaupt nicht einfach, wie ich mir das erhofft habe. Du musst dich mega konzentrieren und dann wirst du trotzdem kaputt gemacht, weil du hast gar keine Chance. Weil es ist ein verdammter Fight mit dem Bowser. Easy, dann probieren wir die ganze Scheiße halt nochmal, wenn es muss sein. Aber auch wirklich nur, wenn es muss sein. Fuck, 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 fuck. Sobald du eingesperrt bist, hast du im Prinzip schon verloren. Ich mach das nicht mehr. Ich mag nicht mehr. Ich mag nicht mehr. Es tut mir sau leid, aber ich mach die ganze Scheiße sicher nicht nochmal. Es geht etwa eine Stunde, bis ich da bin. Fick dich doch, du scheiß Yoshi. Komm, wir bringen die jetzt alle um. Die regen mich so verdammt nochmal auf. Da kannst gerade runter in die Lava rein. Und du auch, du blöder scheiß Yoshi. Schau mal, ich habe mich selber da drauf eingesperrt. Ich bin so ein schlechter Spieler, dass ich mich selber da oben eingesperrt habe. Ich habe so Grindweh wegen dem Scheiß. Es ist echt nicht mehr lustig. Einfach nein, einfach nein, einfach nein, einfach nein. Und das nächste Mal probiere ich die hure scheiß 100 Mario Herausforderung auf sehr schwierig. Das kann ja nicht besser werden. Oh, warum tue ich mir das an? Aber auf jeden Fall, ich danke euch ganz herzlich fürs Zuschauen und hoffentlich sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Bis dann, tschüss! Wie spricht man Giraffe auf Englisch aus? Giraffe, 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 Giraffe. Yes! Wonderful Giraffe wins! Wonderful Giraffe wins! 1-1! Wieso hast du vorher eine Sonnenbrille aufgehabt und ich jetzt keine? Ich will auch eine fucking Sonnenbrille, weil dann kann ich sagen, deal with it! Oh, hast du die Saves gesehen? Hast du die Saves gesehen? Wenn wir mit den Beinen blocken könnten, wäre es noch viel schwerer. Ah, Martin!